Grüßt eich do dafür, dass do schee, dass dabei seid oder aa net. Mich freut's narrisch, dass mer heit wieder mit Medieval Dynasty weiter dären und nicht lang schnacken, Kopp in Nacken oder so ähnlich. Mir fangen jetzt einfach einmal an. Hergericht is nämlich schon soweit alles. Und drum könne mer jetzt durchstarten. So, einmal so. Da reingeklickt und dann, genau, wo san denn mir? Was haben denn mir zuletzt gemacht? Oh, wir haben uns einen neuen Bogen gebaut, das ist schon mal gut. Hatten wir gerade ein Bauprojekt? Weil ich Stroh dabei hab. Ich weiß nimmer. Ich weiß nimmer, ob wir gerade ein Bauprojekt hatten. Ich hab ein paar Häuschen gebaut, das sehe ich hier. Jetzt spiegelt sich das Fenster da herin, das ist nicht so der Sinn. Es geht auf Abend zu. Der Herbst ist schon rum. Ei. Der Herbst ist schon rum. Siehst du, das hab ich gar nicht mehr gewusst, dass wir bis durch den Herbst durchgespielt haben. Nein. So, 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 so. Die Felder sind okay. Ach so, Frau finden und Erben ranbringen. Ja, ihr blöden Affen habt's ja. Schauen wir mal, ob wir noch was reparieren müssen, aber es schaut nicht so aus. Die Frage ist, ob ich das reparieren kann. Nee, kann ich nicht. Die geht halt einfach weiter kaputt. Schaut so aus, als wäre hier nirgends eine rote Fläche, die wir reparieren müssen, was eigentlich auch nicht so verkehrt ist. Ja, ja, ich weiß schon, das ruckelt. Das ruckelt immer am Anfang, bis es sich wieder reguliert. Schauen wir noch zur Jagdhütte nauf, ob die passt. Aber die schaut auch gut aus. Das schaut auch gut aus. Was haben wir alles dabei? Wir haben da noch einen Haufen Steinpfeile, die wir mitnehmen können dann. Stecken. Keine Stecken. Wir haben keine Stecken. Okay. Aber da ist Fleisch. Wieso ist da Fleisch? Kohlsamen, die können natürlich. Der Kohl is ach schon geerntet. Das is ja der Wahnsinn. Die sind ja richtig fleißig, wenn man das einmal ein bissel laufen lässt. Aber die Kohlsamen gehören definitiv oben ins Haus. Dann machen wir das Hacki raus und dann hauen wir da hinten noch ein paar Baam um. Pilze. Ich hab gehofft, dass die Steine leuchten. Wenn man nix sieht, ist schon so. Okay. Ma sieht halt einfach nix im Dunkeln, gell? Nee, das is halt einfach so. So, und jetzt könnt ma vielleicht noch anfangen, Steindl zum Sammeln. Ja, genau, mitnehmen. Im Dunkeln Steine sammeln is aber aa bescheuert, oder? Ich weiß noch, dass ma vorher gebaut haben, da könnten die Stecker schon gelitten haben drunter. Können da keine Sterne net rumflackern? Wir müssen nur wieder Messer bauen. Ja, klar, das is so klar, dass jetzt da. So. Da können ma wenigstens das noch machen, dass ma Zeig zusammensammeln. Kaffee! Hoppala. Verschluckt. Jetzt werden ma dann eh gleich in die Hütte gebeamt. Fünf Steine, ja, Steine sind jetzt das Problem. Auf. So. Beam me retour. Eine ganze Reihe von Inspirationen. Du fühlst dich inspiriert, du möchtest deine Arbeiter ermutigen, härter zu arbeiten. Du kannst eine Rede halten, die sich in die richtige Stimmung versetzen sollte. Auch wenn sie eine schlechte Rede ist und sie entmutigen könnte. Halte eine Rede. Alle Dorfbewohner arbeiten 15 % effizienter. Halte eine inspirierende Rede. Alle Dorfbewohner arbeiten 30 % effizienter. Ah, okay. Vielleicht ist das keine so gute Idee. Nein, wir halten einfach nur eine Rede. Das reicht doch schon. So. Als erstes mal weg, weg. Dann die Pelzhaube und die Fellstiefel und den Steinpfeil. So. Dann gleich mal anziehen. Den Hammer auspacken, auf Reparieren gehen und als ob ich's gewusst hätte. Gerade eben hab ich noch geschaut, ne? Ob ich was reparieren muss. Und dann ist es wirklich nur meine Hütte, in der ich zu schlafen gedenke. So, hallo du. Sigmunda. 21. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Der Bär? Ja, ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Die wohlgeformte Figur. Ja, ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Drei. Oh, verdammt, das war zu früh. Fünf. Irgendeine von den Alten werden wir doch wohl zum Heiraten bewegen können. Du bist ein Typ, du bist ein Typ. Da ist manchmal eine drin, die ich heiraten möchte. Erwina, ja, ich geb's nicht auf bei dir. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ich bewundere deine Arbeit. Zwei. Das tolle Kleid. Ach, verdammt. Wo sind denn die ganzen Weiber? Das ist die Erwina, ne? Ja. Rotzinella, die hat einen so geilen Namen. Rotzalinde. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Dir schon mal jemand gesagt, dass du tolle Augen hast? Nein, das funktioniert nicht. Ich möchte dir etwas sagen. Die Jagd. Ich möchte dir etwas sagen. Die Arbeit. Ich möchte dir etwas sagen. Drei. Das war zu früh. So, aber sonst scheint hier noch alles heile zu sein. Es war wirklich nur meine Hütte, die irgendwelche Probleme hatte, scheinbar. Ah, von wegen. Da, die Jagdhütte hat auch Schaden genommen. Auch ausgebessert. Hab ich da grad was Rotes leuchten sehen? Ja, ne? Einbildung ist auch eine Bildung. So. Dann würde ich jetzt mal behaupten, mir gängern emol ins Dorf umi und schauen, dass ma Messer und Zeig verkaufen. Das heißt, mir kennen schon unterwegs wieder eisammeln. Da liegt nämlich ein Stein. Den hätte ich jetzt, wenn nicht Winter wäre, nicht gesehen. Den werd ich net aufheben kennen, der wird zu groß sein, jawohl. Aber da können wir aufheben. Diamanten haben mer grad vorher umeinander gehaut im Dunkeln. Also für Rundholz ist auch erstmal gesorgt. Da haben wir da hinten noch. Und Messer bauen. So. Achso, geht nicht nebenbei, schade. Jetzt gern nebenbei weitergeschaut. Ja, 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 ja. Reputation müssen mer aa noch e bissel was schaffen. Das heißt, wir müssen wieder Quests aufmachen. So. Jetzt ist folgende Frage. Wo krieg ich diese scheiß Spitzhacke? Mich dad's echt reizen zu wissen. Also wir waren schon da. Haben mer's nicht gekriegt. Wir sind regelmäßig in dene vier Dörfer, da haben mer's aa nicht gekriegt. Naja, so, Management, wie schaut's denn aus mit den Bewohnern in den Häusern hier? Wer wohnt hier? Ja, da wohn ich. Okay, klar. Was? Wir haben schon Kinder? Wir haben Kinder. Oh, das heißt, die Nawoja dät nimmer arbeiten. Und die Sibora dut aa nimmer arbeiten. Da sind die Erwina und der Gavin. Aber da haben wir noch Platz. Schau hin. Schau an, schau an. Da Sigmunta, Sigmunta. Frau, Mann, Mann. Zwo Weiber und oan Mo kenne mer noch herdun. Das ist natürlich jetzt scheiße, weil ach so. Mir dadurch jetzt. Nee, da passt alles. Da passt alles. Da passt alles. Da passt alles. Und da gibt's keinen Job. Ist doch wunderbar. Die arbeiten ja trotzdem weiter, auch wenn sie Mama sind. Das ist doch schön. Aha, das ist auch neu. Ich dachte immer, die Weiber hören auf zu arbeiten, wenn sie mal schwanger sind oder Kinder gekriegt haben. Aber so schlecht kann's ihnen nicht gehen bei mir, wenn sie sich fortpflanzen. Am liebsten tu ich echt im Winter Steine sammeln, das ist. Da sieht man's am besten, find ich. Sieben Steine. Acht sind vier Messer. Vier Messer. Fünf Messer. 5,5 Messer. Sechs Messer. Das weiß ich wieder nicht mehr. Sieben Messer. den Stein noch, dann machen wir wieder Messer. Jawohl. Ja, ja, ja. Sehr schön. Dann sind wir nämlich jetzt wieder flotter unterwegs. Da mal schnell schauen, ob wir irgendwas reparieren müssen, aber wahrscheinlich eher nicht. Haben wir nämlich erst gebaut. Genau. Dann können wir da mal schauen, ob wir noch irgendwas drin haben, was wir verkaufen können. Dünger haben wir da jetzt drin, schau mal an. Federn haben wir zum Saufordern. Wir nehmen noch 1 Kilo Pfeile mit. Ton haben wir auch schon drin, das ist doch super. Wer schafft denn hier? Niemand. Das ist nicht so toll. Vor allem ist das überhaupt nicht der Plan. Stock. Ich dachte, das schaut aus wie Stein. Oh, ein Stein. Da sind Steine. Sehr schön. Und Federn liegen hier rum noch von unserem Baumgefälle. Zwei Messer, drei Messer, dreieinhalb Messer. Vier Messer. Oh nee. Wir sind schon bei viereinhalb Messer. Fünf Messer, fünfeinhalb Messer, sechs Messer und wir produzieren wieder. Und wir produzieren wieder. Das finden wir alles sehr gut, das finden wir alles sehr gut. Wir haben uns extra ein bissel mehr Kaffee gemacht. Heit is noch ein anstrengender Tag, heit is noch ein bissel Umzugshelferei, morgen auch. Außerdem tun wir heit noch das Enkelkind besuchen. Wie viel Messer haben wir denn jetzt? 45 Steinmesser, ja, da is wieder ein Haufen Geld drin. Da is ja wieder ein Haufen Geld herin. Hacke zur Seite. Hallo du, was kannst du? Oh, dich mag ich. Rudolfina. Dich hab ich eh schon so weit gehabt fast, gell? Drei, eins, Drei, zwei. Ich möchte dir etwas sagen. Ich schaffe eine neue Siedlung. Wir sehen uns dort. Und dann dern mer dich jetzt in ein Haus einsetzen, die Rudolfina. Haus zuweisen. Hier. Arbeitsplatz zuweisen, hammer keinen. Na, dann bist du derweil einfach mal nur da. Das ist doch schön. Die Erika, die ist schon 30. Drei, hast du einen Moment Zeit? Ich bin kürzlich in die Jagd eingestiegen. Hat grad funktioniert. Hast du einen Moment Zeit? Ich bin kürzlich in die Jagd eingestiegen. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Es ist zu viel gewesen. Okay. Da ist der Mann, der uns die Sachen abkauft. Nee. Wer bist denn du? Unigost, du darfst mir die Sachen abkaufen. Dich mögen wir. Zeig mir deine Ware. Und zwar verkaufe ich dir gerne Steinmesser, weil du hast nämlich Kohle ohne Ende. So. Und ich würd dir gerne Steinpfeile verkaufen. Für 2,50 Stück. Aber nicht ganz so viele. So machen wir das. Jetzt geht dir das Geld aus, das find ich total gut. So. Ich werde jetzt gehen. Dann nochmal. Da hinten ist er irgendwo. Jetzt hab ich mir schon gedacht, was wird denn da so warm? Dabei ist das der Kaffee. Er hat's geschafft, dass er hinten aus seiner Ecken rausgekommen ist. Das find ich schon mal gar nicht schlecht. Dann glaub ich, dass wir den jetzt brauchen. Alter, wo bist du? Da bist du. Oh, ein Stein. Noch ein Stein. Sprich mit Alwin, das kann man dann gleich noch machen. Gut, mein Lehrling, zuschauen und lernen. Eins. Ich denke, 20 Meter vom Ziel sind genug, mein Meister. Fein. Ich hab keine Ahnung, ob das so funktioniert jetzt. So, als Erstes holen wir uns mal die Pfeile zurück, die wir da grad vorgeballert haben. Oh, das waren auch noch Eisenpfeile. Hei, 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 das geht gar nicht. Das müssen wir gleich mal unterbinden, dass mir derweil mit Eisenpfeilen schießen. Mir dern die ausrüsten. Die Eisenpfeile san mir nämlich zu deirig. So, hast du gesehen? Und so wird es gemacht. Hallo, und so wird es gemacht. Wenn du nur so bescheiden wärst, wie du sorgfältig bist. Ich kann nicht beides sein. Was zum Kack? Es gibt noch viel zu lernen. Später, nachdem ich mehr geübt habe, werde ich ein Schießturnier organisieren. Abgemacht. Bis zum nächsten Mal. Eins. Warte auf die nächste Jahreszeit. Das ist okay, dann haben wir das erledigt. Dann können wir jetzt wieder hierher gehen. F. Nee, Quatsch. Was? 5000 Reputation bekommen wir dafür, dass wir auf 5000 Reputation kommen. Und das Gebäudelimit steigt auf 44 Gebäude. Wir müssen also nur noch eine Frau finden. Haha. So. Jetzt dät ich gern emol nach Hornica laufen. Hierher. Kann man da nicht irgendwie einen Wegpunkt setzen? Hier, so, dann machen wir das jetzt einfach mal so. Das ist da hinten. Auf dem Weg dahin können wir natürlich wieder Messer basteln, die wir dann, da brauchen wir eine Spitzhacke für. Aber das ist ja der Plan. Irgendwo muss es ja so eine scheiß Spitzhacke geben. So, wie viel Steckern haben wir? 83. Also da haben wir noch ein paar. Okay, also bloß Sterner zammensammeln und Bogen derweil in die Hand nehmen, weil das kannt ja sein, dass wir Viecher treffen, die wir umhauen müssen. Haben wir auch schon wieder sechs Sterne. Sehr gut. Ich bin bisher nicht unzufrieden, wie das so läuft heute. Das war bloß ein Fleck. Aber das ist ein Stein. Ah, da ist ein Bambi. Das Bambi lassen wir aber am Leben. Das Bambi tut uns nämlich nix. Wir hätten mehr zum Essen mitnehmen müssen. Wir hätten mehr zum Essen mitnehmen müssen, weil wir nicht genug Geld haben, dass wir uns einfach mal was kaufen. So viele Steine. Schön. Da freuen wir uns. Nimm den Stein mit. Hey, du Arsch. Und weil wir da grad, hier wär's aber auch echt schön gewesen. Na, hier hätt's ein schön Dorf herbauen können, hä? Na, wer weiß, vielleicht fangen wir irgendwann mal nochmal von vorn an. 15 Messer können wir schon wieder machen, das ist gut. Das ist ganz gut. Wieder ein Haufen Geld. Ich rauch zu viel, Kinder, grad beim Zocken rauch ich viel zu viel. Rauchen ist ungesund, rauchen tut man nicht. Hier. So. Aber wie mir grad aufgefallen ist, ist tatsächlich, der erste Bogen ist jetzt durch. Den ersten Bogen haben wir schon durchgebracht. Ich hab mir keinen Wecker gestellt. Ich muss mir einen Wecker stellen, damit ich rechtzeitig aufhör zum Zocken heit. Machen wir mal nebenbei schnell. So. Wenn mein Wecker scheppert, dann müssen wir aufhören. Da lang gehen wir. Ich tät gern Brücken bauen können. Das war noch geil, wenn se das irgendwie noch hinbringen dann. Ja, den darf ich nicht aufheben. Weil er zu sehr hier. Ah ja, jetzt brauchen wir wieder Steckern, schaut's. Jetzt haben wir bloß noch 20 Steckern. Aber schon wieder 13 Sterne. Ich habe einen Fuchs gehört. Oder einen Hasen oder sonst was. Da sind viele Hasis. Ja, da liegt natürlich jetzt nichts im Laufweg. Oh. Aber der Bergsteigermeister ist wieder da. Wir können überall nauf. Wenn wir wollen, können wir überall nauf. Naja, oder auch nicht. Da sind wir jetzt mal hängen geblieben. Ah, hier ist Unmengen Stein zum Abbauen, hä? Sehr bergige Landschaft da, wo die hinterm Berg, hinter den Bergen, bei den sieben Zwergen. Dahinter müssen wir. Es wird schon wieder duster. Ich möcht gar nicht wissen, was die kostet, das Scheißhacke. Aber wir werden nur ein paar Messer mit abliefern können. 10 Messer sind schon wieder. Was die Steine angeht, aber nicht was die Stecken angeht. Ich bin angekommen. Alter, schaut mal, was die für einen schönen Zaun haben. Schaut einmal an, was die für einen schönen Zaun haben. So, dann wollen wir mal schauen, wo da Leute sind. Da hinten. Der Jan. Hallo Jan. Zeig mir deine Ware. Armbrust, Eisenspeer, Eisenspitzhacke. F, E, eins zurück. F. Nüber geh, Eisenspitzhacke. Ich hätt gern eine. Jawohl, Eisenschaufel, Eisenbolzen, Eisenpfeil, do schau hi. Der dät 26 pro Pfeil verlange. Das is der Wahnsinn. Guten Tag, Herr Meier. Jetzt hab ich gar net nübergeschaut. Schee, dass du vorbeischaust. Grüß di, gfreit mi. Ich hoff, bei dir is alles fit. Haben mir noch was zum Verkaufe? Eigentlich net, gell? Könnten noch e paar Messer mache. Vier. Bei mir is alles fit. Und es gibt gute Nachrichten, aber die kann ich hier nicht ausplaudern. So, haben wir jetzt die Schweindel aa gleich gefunden. Das wär natürlich der Obertraum, aber es schaut nicht so aus. Hallo Helga. Zeig du mir deine Ware. Was hast du? Apfelsaft, Essen, Fladenbrot. 140 für Fladenbrot. Spinnst du? Bienenwabe, Brei. Ah, 50. Bienenwabe, Weinflasche, Salz, Hopfen. Hopfen! Wir können Bier brauen. Oh, das werden wir aa noch mache irgendwann. Bier brauen. Wenn mir Bayern ko Bier net brauen, weiß ich aa net. Vier, ich werde jetzt gehen. Nein, ich bräuchte einen Mann. So. Muss schon. Das ist schön. Das heißt, es kann schlimmer aa sei. Zumindest haben wir jetzt mal die blöde Spitzhacke. Werde ich machen. Werde ich machen, am Wochenende am besten. Ich werde mich am Wochenende melden, dann können wir mal kurz schnacken. Und danke für dein Like. So. Jan und Helga hatten wir schon. Da ist noch jemand, der verkaufen tut. Sie verkauft. Carolina, zeig mir deine Ware. Oh, die verkauft Klamotten. Einen einfachen, oh, 440. Das ist viel für einen Rucksack. Nein, ich hab ein Messer zu viel verkauft. Fuck. Egal. Ja, ich kauf's jetzt bestimmt net zurück für 60. Das ist das, was ich grad gekriegt hab von dir. Die hat Flachs, kleine Tasche, Kapuze, Rucksack. Rucksack wär natürlich super geil. Rucksack wär super geil, dann könnt ma deutlich mehr schleppen, aber den bauen wir uns irgendwann selber. Ich werde jetzt gehen. Drei. So, ich bin auf der Suche nach Schweinen. Ein Schweinepferch würde ich gern finden. Pferdl. Es gibt Pferdl. Ach du Scheiße. Aber nach dem Pferdl hab ich gar net geschaut eigentlich. Ich mag aa so Steinwänd haben. Zefix. Das sind alles Wohnhäuser. Also die Schweindl haben wir da net gefunden, so wie es ausschaut. Na. Aber mir müssen uns wieder a Messer mache. Mir haben nämlich ko Messer mehr. Also gut, da san kone Schweindel mehr. Ein Stein. Oh, viel Stein. Ja, die kann ich nicht liegen lassen. Ich freu mich auch. Ich freu mich auch. Ah, jetzt ist meine Fackel hier. Jetzt muss ich die Fackel wieder ausrüsten. Meine Fresse, nimm doch einfach gleich die richtige. Ausrüsten. Wie viel Steckern haben wir noch? 18, das sind nimmer viel. Wieso flackern da jetzt so viel Sterne umeinander? Wenn ich Sterne such, find ich's net. So, das mal dazu. Aber da sind noch ganz viel Stecker. Die nehmen wir auch mit. Als erstes dun mer mal eins mache, damit mer wieder eins haben. Dann dun mer, ich glaub, das war hier, jawohl, ein kleines Lagerfeuer machen. Das tun wir auch gleich anzünden. Und dann legen wir uns hie und schlafen einmal ein bissel im Schnee. Ganz geschickt eigentlich, gell, dass man im Schnee schlaft. Dann dun mer die restlichen Messer mache. Sind auch schon wieder vier. Mir gingen die Stecker aus. Ja, okay, ich hab jetzt grad ein Feuer gemacht, das waren auch wieder 16 Stecker. Fünf Stecker brauchen wir pro Messer. Oh. So, den Platz hier. Da dun mer jetzt einen Punkt hiesetzen, hier. F, genau. Boah, schaut mal, wie viele Sterne da rumflackern. Ja, der Wahnsinn. Die kann man nicht flackern lassen, das geht gar nicht. Muss man ganz fleißig sein. Ganz fleißig Messer machen. Aber wie uns auffällt, wir tragen viel zu viel. Wir müssen noch Steckern sammeln jetzt. Wir müssen die Sterne echt flackern lassen und mehr Steckern sammeln. Da sind noch mehr Stöcke. Ja, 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 ja. Da, di, da, da, da. Und gleich wieder, damit wir Gewicht loswerden. Und dann werden wir jetzt gleich eine Mahlzeit nutzen müssen. Wir werden wirklich eine Mahlzeit nutzen müssen. Zefix. Sonst geht's uns nimmer so gut. Und wir haben noch 24 Sterne. Dann nehmen wir da noch welche mit. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Einen Stern nehmen wir noch mit und dann dun wir bloß noch Steckern sammeln, damit wir wieder ein Messer machen können. Fichtendreck. Ist da Wasser unten? Das ist ganz gut. Wasser ist jetzt auch gar nicht so schlecht. Wir müssen was essen. Wenn wir da drüben waren, müssen wir dringend heim, wir haben nichts mehr zum Essen. Ja, es löbt, es löbt. Ein Hasi. So, was gessen, dann dun wir noch was trinken. Und Stöcke einsammeln. Mehr Steckern, mehr Steckern. Und schon tragen wir wieder zu viel. Ich höre gerade wieder Essen. So schee scho. Da ist unser Mittagessen. Da ist unser Mittagessen, sehr schön. Merci für drei Zuschauer und ein Like. Da ist noch mehr zum Essen, das finde ich gut. Aber wir müssen jetzt wieder schauen, dass wir genug Stecker haben, weil wir werden wieder Feuer machen müssen. Damit wir das Essen abroen können. So. Das war klar. Komm schon wieder nauf. So ist das fein. Wie weit hammer's noch? 500 Meter hammer's noch. Da läuft ein Wisent. Da laufen zwei Wisent. Do schau hi. Double Headshot Viechi. Und das mit Steinpfeilen. Muss ich sagen, gell? Huh. Ja, die kennen oan schon ordentlich umhauen, die blöden Bastarde hier. Das heißt, wir machen doch jetzt schon was zum Essen fertig. Weil jetzt haben wir gleich sowas von überladen, das nicht mehr feierlich ist. Sehr schön. So, Feuer machen. Ja, 21 Fleisch. Dann hauen wir uns jetzt nochmal richtig schön den Ranzen voll. Dann gehe ich aber auch davon aus, dass wir jetzt gleich wieder ordentlich verkaufen können. Ah, das hat schon was. Hat schon was. Kaffee nachschenken. So. Und jetzt rauchen wir gleich noch eine. Ich hab zwar erst eine geraucht, aber ist wurscht. Yay! Ich hätt gern noch so eine Statistikseite auch, wo man sieht, wie viele man von welchen Viechern umgehaut hat. So, dann hauen wir uns jetzt gleich mal den Ranzen voll. Genau. Dann dun wir gleich noch wieder Messer machen. Sind nämlich auch schon wieder 11 Stück. Da schau hi. Wenn wir in dem Dorf ankommen, dann können wir gleich noch Sachen verkaufen. Also die Messer wieder verkaufen. Dann müssen wir die Landwirtschaft noch auftreiben, dass wir den Schweinestall bauen können. Ja, ja, ja. Sehr fein machen wir das. Und wir sind nicht mehr überladen. Wie viele Steine haben wir jetzt? Einen wieder. Ja, sehr gut, wir haben alle Steine aufgebraucht. groß, kann ma den mitnemme? Den kann ma mitnemme. Und schon sin ma wieder überladen. Ja, jetzt haben wir aber einiges an Messern auch dabei. Wie viel Steckern haben wir? 20, das sind vier Messer. Haben wir genug? Ja. Ja. Jetzt muss da nochmal reichen mit dem Sammeln. Jetzt müssen wir da echt durchfetzen. Und wir müssen die Alte klar machen. Hey, das ist der Wahnsinn. So, jetzt einfach durchfetzen. Gar nicht lang rummachen. Hängen geblieben. Und da ist ein See und das Dorf ist auch am See. Schau hier. Autsch. Fallschaden ist leider nicht aus. Oh, Auge raucht mit. So, jetzt sagt mir bitte, dass ihr die Schweineln habt. Ich mag nimmer suchen müssen. Na, ich glaub, da war ich aber schon mal. Hallo, verkaufst du was? Nein. Da wird verkauft. Hallo du, kannst du Steinmesser gebrauchen? Zeig mir deine Ware. Sehr gut. Wir haben zum ersten Mal die 2000 Münzen geknackt. Ah, halt, ich hab bestimmt noch Pelz oder sowas zum Verkaufen. Das brauchen wir ja auch nicht unbedingt. Ja, da schau hie. Sehr gut. Das nimmt nämlich auch Unmengen an Platz weg. So. Ist da noch ein Bursche, den wir anstellen können? Henrika. Oh, da sind zwei Burschen. Welchen wollen wir denn? Den da wollen wir. Hunimir Gerwazi. Aber vom Namen her ist der Gerwazi cooler. Ja, dann nehmen wir den Gerwazi, komm. Hast du einen Moment Zeit? Zwei. Hast du einen Moment Zeit? Zwei. Hast du einen Moment? Oh. Ja, wenn wir den zuerst herkriegen, dann nehmen wir den. Zwei. Harter Job. Zwei. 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 Nein, auch nicht. Gut, aber ihr habt auch keine Schweineln nicht, oder? Wo sind denn die verschissenen Sei? Das kann ja nicht sein. Also, jetzt mal im Ernst. Der Schweindel hat. Irgendwo müssen doch Schweindeln sein. Und die Schweindeln da. Das probieren wir jetzt einfach. Da, F. Wegpunkt gesetzt. Wo ist der Wegpunkt? Da hinten ist der Wegpunkt. Uh, eine Fischerhütte. Auch nett. Mir kennen ja widder sammeln. Mir kennen ja widder sammeln. Glaab ich, Spinn. Jetzt hat er widder Probleme mit die Verbindungen. 23 Steine, 24 Steine, 25, 26, 27, 28, 30 Steine hammer genug. Erstmal widder, es sin schun widder 10 Messer. 30 Messer. Na, Quatsch. 15 Messer. Und für 15 Messer brauchen wir mehr Stecken. Zumindest mach ich mir Jawohl. Jetzt hammer widder gute Verbindung. Kann nie genug Kaffee haben. Lecker, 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 lecker. Sehr, sehr schön machen wir das. Oh. I like it. Miezekatze tut schlafen. Große Miezekatze tut auch schlafen. Mir müssen die Alte klar machen. Mir müssen ganz dringend die Alte klar machen. Es gibt auch die Möglichkeit, mit Wurfsteinen Geld zu machen. Oder gab's zumindest mal. Ich weiß net, ob's noch geht. Aber da müsst ich jedes Mal an die Werkbank retour. Und da hab ich überhaupt keinen Nerv dafür grad, dass ich mir immer zur Werkbank renn und den Schmarrn mach. Da war ein Hasi. 72 Stöcke hammer widder. Das is hier. Ah, jetzt wird's schun widder sehr schwer. Mir werren schun widder sehr langsam. Nur mol 12 Messer gmacht, ja, das is doch gar net so schlecht. Ja, kimmt schun einiges an Geld eini, was mer da mit die Steinmesser machen. Schun widder 17, 18. 28 Messer hammer dann schun widder zum Verschneuzen. 27. Weil eins müssen mer ja behalten. Dann geh ich davon aus, dass mer mol widder Schlappe machen müssen für unsere Jagers. Ja, ich weiß, dass ich noch zu viel trage. Geh mir nicht auf den Senkel. So, fetze mer mol. Ja, ja, hallo Fuchsi, du kannst ruhig am Leben bleiben, stört mich nicht. Mir wollen doch bloß wissen, ob die die Schweinlern haben da. Weil dann werren mer nämlich im Frühling Schweindel besorgen. Da schau mol, die haben all widder einen Mordszaun da dort. Jetzt erst emol umschauen, aber ich sieh widder nix. Das san bloß Weibern. Aber die Gisela hat Lust, meine Messer zu kaufen. F, F, E, eins zurück, F. Zwo, drei hammer jetzt. Steinpfeil, Steinspeer, Recurvebogen. 540, ei, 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 ei. Pelze, Federn, das is unglaublich, was die da. Ich werde jetzt gehen. Ich weiß echt net, wo die Schweindel sin. Es kann doch net sei, die haben aa keine Schweine net. Ich dreh durch mit dem Schmarrn. Theobald, was verkaufst du? Zeig mir deine Ware. Eisenspitzhacke, na super, ne Schurschere, ne Eisenaxt. Ein Eisenpfeil kostet 26. Boah, spinnst du, hä? Vier, ich werde jetzt gehen. Gehn ma jetzt hoam. Wenn ma die Alte klar machen. Stimmt die Richtung? Ja. Das reicht jetzt. Nix sammeln, einfach hoamrenne. Da juckt's im Oabaschl. I woaß schon, was schon hilft. Wenn ma jetzt no irgendwo größere Viecher als a Hasen sehnen, kenne ma nochmal e bissl jagen zwischendrin. Headshot. Da hinten is er, der Hirsch. Ich hab mich zu nah rangetraut. Den mag ich jetzt schon noch mitnemme. Bambi, du darfst leben. Alter. Du rennst nicht mit meinem Pfeil weg, mein Freund. So ist das nice. Ich mag das. Ja, blödes Bambi, wennst dich so blöd daherstellst, dann musst aa sterben. Quer durch den Hals, hä? Das war ein guter Schuss. Kann man sich nicht beschweren. So, auf die Map gucken, dass mit die Richtung stimmt. Da nüber einfach mal. So, fetzen ma mal wieder e bissl. Oh nein, das wollte ich nicht. So, und jetzt querfeldein hier rüber. Damit wir mal wieder in die Heimat kommen. Gott bewahre, wir wollen nicht wissen, wie die Bude ausschaut. Oder die Buden ausschauen. Oh ja, jetzt hab ich ein Schloss halt gelassen. Und nur eins. Werden wir nochmal Stecker sammeln zwischendrin. für den Fall, dass ma was reparieren müssen. Da fallt ma was auf. Da fallt ma was auf. Ihr hört ja vom Spiel die ganze Zeit nix, ne? Ich hab den Ton vergessen einzuschalten. Ich hab vergessen, den Ton einzuschalten. Da ist unser Dorf, wir sind zu Hause. Mir haben's geschafft, mir san heimkommen. Wuhu. Gleich mal Hammer raus, auf Reparieren gehen und schauen. Aber es schaut gut aus, dass das Zeig alles noch heile is. Ja, schaut wirklich gut aus. So. Dann Management. Das machen wir zu, Craften. Keine Ressourcen, keine Ressourcen, keine Ressourcen. Wieso haben wir keine? Ach so. Du kannst einfach net arbeiten momentan. Weil net genug Flachs da is. Aber dafür müssen wir ja schauen, dass wir den ganzen anderen Schmarrn herkriegen. Gut, dann gehen wir da retour. F, wie schaut's da aus? Keine Ressourcen. Was fehlt da? Steckern fehlen. Warum fehlen Steckern? Und da fehlt Leinenfaden. Ja, okay, das is okay. Dann müssen wir mal bei der Gewinnung schauen, was da los is, warum da keine Stecker net gesammelt werden. Warum werden keine Stecker? Kein Werkzeug. Bretter einmal ausmachen. 65 Prozent Steckern, 35 Prozent, dann machen wir 70, 30. Und dann dun ma Hackis basteln für dich. Wieder. Da wird's genau das Gleiche sein. Aber da haben wir 50, 50, schau mal hier. Machen wir auch 70, 30. F. Kein Werkzeug. Spitzhacke, Spitzhacke, Spitzhacke. Ja, das ist sehr gut. Aber dafür machen wir Stein abbauen. Eine Schaufel brauchen wir auch. Oh, ich muss aufs Klo. Wieso muss ich denn jetzt aufs Klo? Oh, falsch. Ich komm gleich wieder. Das ist nicht gut, wenn ich jetzt aufs Klo muss. Bis gleich. da bin ich wieder. Den müssen wir wieder auf den Kopf drauf batzeln. So. Genau, ihr braucht Schaufin und Spitzhacken. Und ihr braucht Messer, das war klar. Also wir müssen Schaufin mache, Messer mache und Spitzhacken roschaffe. Nein, das ist falsch. So, genau. Und ihr, ja, super Idee. Ihr kemmt's aber zurecht. Ihr kennt's eigentlich mehr Dünger mache. Lehmbewurf. Hammer noch gar net freigeschalten. Flachs kenne mer doch jetzt aa schon mache. So. Ich weiß gar net, wo ich bin. Der anner hat wieder Steinpfeile gemacht, das find mer gut. So, wir nehmen den Dünger mit. Wir nehmen. Ah, es sind wirklich keine Stecker net da. Haben wir noch? Nein, hat bloß so ausgeschaut. Nur zum Messer mache. Ja, wir können nur ein paar Messer mache. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. Machen wir auf dem Rückweg. So, wir machen jetzt als erstes mal ein paar Messer. Dann tun wir ein paar Hackis machen. Die haben einen Verschleiß an den Messern. Ich komm die ganze Zeit mit einem Messer aus. So. Dann machen mer jetzt erst einmal fünf Messer, damit die Jager wieder jagern kennen. So, die haben wieder Messer. Wenn mer ausgeschlafen haben und mit die Mädels geredt haben und vielleicht eine zum Heirate gebracht haben, woran ich immer noch sehr zweifle, deren mir naufgeh und Der hat e Quest, der hat e Quest, der hat e Quest, der hat e Quest, der hat e Quest. Lauf doch net weg! Kirsty, Alter. Kann ich dir bei etwas helfen? Ich könnte deine Hilfe gebrauchen. Was gibt es Neues, Alvin? Fragezeichen. Was? Das ist nicht der Alvin, aber egal. Ich bin dabei, auf die Jagd zu gehen, aber mir fehlt noch etwas Ausrüstung. Sicher, das kann nicht allzu lange dauern. Es kommt drauf an, was du haben willst. Einen hölzernen Speer. Okay. Wir machen jetzt erst einmal. Das war falsch. Aber jetzt kann ich so das zweite machen. Ah, okay, so. Oh, wer hat da en Strohhut gemacht? Is ja cool. Weil den kenne mer verkaufen. Das dun mer aa. Wollt ihr mich verscheißern, es is ko Rundholz net da. Jetzt gehn mer mal schnell was trinken. Dann haben mer da hinten ein paar Baam umgehaut. Da gehn mer jetzt hie und deren uns, aber auf dem Weg dahin könnte mer wieder Steine sammeln und Stecker sammeln, genau. So. Jetzt hau da drauf, zefix. So. Den Speermacher, den ma dann zruckgeben kenne. Spitzhacke. So, jetzt schauen wir mal. Da ist nichts dabei, was ich jetzt gerade brauche. Da haben wir schon alles erobert. Da geht noch nichts, glaube ich. Oder? Nee. Mehl. Tierfutter. Können wir den Schweinestall schon bauen? Nee, können wir noch nicht. Ach, geh, komm. So, und da können wir noch Löffel machen, da können wir Steinsichel, Holzbolzen. Fackel, Tonschale, Ton ist uninteressant. Hier. Auf alle Fälle die. Und der. Und da haben wir, doch, da haben wir auch schon genug. Wollfaden, ne? Okay, das hat was mit Klamotten zum tun. So, jetzt müssen wir zurück in die Werkstatt kommen. Mit dem ganzen Scheiß, den wir geklaut haben. Das kann natürlich ein bisschen dauern. Außerdem müssen wir zum Siegfried. Das ist natürlich ein geiler geschriebener Name. Jawohl, ja. Ich hoff, dass es irgendwie eine Steinhacke gibt. Alter, ich komm so schnell ich kann. Schaufeln müssen wir noch machen. Der Siegfried hat Nachtwache. Das finde ich ja auch schön. Jahreszeit endet noch nicht, das ist okay. Dann kann ich jetzt erstmal die Schaufeln machen, die wir dann nur verteilen müssen. Ja, er rennt grad weg. Gut. Wir sollten jetzt genug haben, um zwei, drei Schaufeln zu machen. Steinwerkzeuge, Holzwerkzeuge. Was können wir denn jetzt steintechnisch machen? Da, wir können, das ist das, was ich meine. Wurfstein. Hobts eich net so. Holzschaufel. F. Nee. Doch. Nee, R. Viere. Mache ma fünfe. Mache ma fünfe, dann han mir gleich en Ersatz. Wir müssen dann eine Schmiede bauen. So, Siegfried. Ja, ich weiß, dass ich net geschlafen hab, is wurscht. Haben wir's halt ohne Schlaf ausprobiert. Was? Ach, ich brauche einen zweiten hölzernen Speer. Scheiße, er braucht zwei hölzerne Speere. Und wir müssen Brennholz schaffen. Das heißt, wir nehmen jetzt den Rest da raus. Und produzieren noch Brennholz. Wir müssen also, ja, ich weiß schon. Wir müssen das Management ein bisschen umstellen. Und du musst Brennholz machen und dafür sammelst du einfach weniger Stecken. Ja, 20 % Brennholz. So, jetzt erst einmal zum Siegfried. Grüß dich. Gute Jagd. Das erledigt. Brennholz is geschaffen. Dann gehen wir gleich hinter und machen wieder Brennholz aus den restlichen obgekauten Baam. Dass ma da die Leit glücklich haben bei uns. Kimm ich nimmer hin. Kimm ich nimmer hin. Falsch. Q. So, richtig schön Holz mache jetzt. Dann müssen wir auch leichter werden wieder. Aber net brandgefährlich leichter, das is ja der Wahnsinn. Brutal, der wird ja überhaupt net leichter, der Typ. Okay. Machen wir jetzt anders. Ja, mir hän die ganze Schaufeln nur dabei und alles, gell? Und ein Messer, das zirkt nochmal gescheit ab. Und dann dun mer so. X. Dann lassen wir mal die Hälfte fallen. Und bringen jetzt das Brennholz retour. Dann holen wir das nächste Brennholz gleich. Kann jetzt eh sein, dass die langsam einmal aufstehen, dann kann man mit die Weiber reden. Ja, ich weiß, dass das Brennholz ausgeht. Ich mach doch schon. Es tut mir leid, dass ich 2 Tage unterwegs war. Verzeiht mir. Irgendwann müssen wir da eine fette Palisade drumherum aufrichten. Ah, schaut mal her, wer da alles wach geworden ist. Ist da meine zukünftige Frau? Ist das meine zukünftige Frau? Du könntest meine zukünftige Frau sein. Bist du meine zukünftige Frau? Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Okay, dann nicht. Erwina, du bist meine zukünftige. Ich hoff immer noch, dass du meine zukünftige, du bist, möchte dir etwas. Ich bewundere dich für deine Hingabe, genau. Ich möchte dir etwas sagen. Ich bewundere deine Ehrlichkeit. Ich möchte dir etwas sagen, geht nicht mehr. Fünf, so. Ich weiß, dass ihr Brennholz braucht. Ich mach doch schon, so schnell ich kann. Und wenn der andere mal seine Arbeit machen tät, dann tät das auch funktionieren. So, wer ist da noch nicht verheiratet? Rudolfina. Hi. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Ich bewundere deine Ehrlichkeit. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ich bewundere deine Hingabe. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ich bewundere deine Hingabe. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Na super. Drei. Ah, natürlich hat das nicht funktioniert. Huberta. Darf ich dir was sagen, schöne Frau? Sorry, du bist ein bisschen zu jung für mich. Okay, dann nicht. So, das Brennholz holen. Was wir da hinten flackern haben lassen. Einmal schnell ein bissel was essen. Da hinten Ersatzflacken. Fetz, Kollege, fetz. möchte was von mir. Ja, hat sich erledigt, da bin ich raus. Kaffee! Man kann nicht genug Kaffee im Leben haben, echt nicht. So. Das kann jetzt ein bissel dauern, aber mir machen dann Spitzhacken. Schaufeln müssen wir noch verteilen. Entschuldigung, ins Mikrofon rülpsen ist asozial. La, la, la. So. Leute, ich laufe so schnell ich kann. Ich hab gekleckert, fällt mir grad auf. Ich hab gekleckert. Shawnee, nein. Mir haben voll gebaut das Jahr. Wieso hab ich eigentlich Unigosts-Geschichte wieder hier? Na egal. Hör auf, da hinten zu kratzen, Maus. So. Du stehst einfach nur hier rum. Rudolfine, wo ist denn die andere Pritschen? Wo is denn die Pritschen hie? Da ist er, da ist sie. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Die wohlgeformten, die Augen. Ja, wir nehmen die. Ja! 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 Okay. Wir haben sie schon auf ein paar Prozente hochgebracht. Haben wir es bei dir halt schon probiert? Okay. Wie viel Prozent haben wir bei ihr jetzt? 31, ne? Schaffen wir doch noch. So, dann bringen wir die ersten zwei Schaufeln dahinter. Dann bringen wir die anderen zwei Schaufeln nauf und dann dern wir oben gleich Eisen produzieren. Uh, ein Wildschwein. Seit wann laufen da Wildschweine umeinander? Und warum ein einzelnes? In your face. Ja, jetzt komm, mach hinne. Geht doch. So. Ja, das hab ich mir mal gedacht. Hä? Ach so. Alle Gebäude, danke. Meine Nachbarn san wieder laut grad. Hei, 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 hei. Heidenei. Wenn wir an einem Wasserlauf vorbeikommen, müssen wir was trinken. Aber wenn ich mich recht entsinne, kommen wir hier an einem Wasserlauf vorbei. Und wir werden einem Bären begegnen. Zefix, den hab ich ganz vergessen, schau hier. Den Bären hab ich ganz vergessen. Auf die 5, weil auf der 4 müsste eigentlich die Hake sein, aber die hab ich gar nicht dabei. Schau mal her. Dann müssen wir eine Schmiede bauen als Nächstes. Frage ist, wie viel Eisen wir jetzt haben schon. Dann müssen wir natürlich einen Schmied einstellen. Einstellen ist gut. Zuweisen. Wir haben hier. Ja, das machen wir jetzt so, dann geht das nämlich alles schneller. So. Wo ist der blöde Bär? Oder ist der jetzt nicht mehr da, weil wir hier... Da liegt immer noch das blöde Holz oben drauf. So. Oh, jetzt am Wasser erst einmal was trinke. Auf dem Weg nach oben Stöckchen sammeln, damit wir da jetzt gleich ein Feuerchen machen können. Vier. Ich glaab, 16 brauchen wir fürs Feuer. 15, ja, das war klar. Liegt da irgendwo ein Stecken rum, bitte? Natürlich nicht. Dann so. Ich muss jetzt leider zuerst Fix Latten. Ich schlepp's voll. Nee, passt schon. Und zwar lassen wir jetzt fallen. Ich mag gar nix fallen lassen. Fix. Ja, mir haben 20 Fleisch dabei, is ja ko Wunder net. Ich bin ens de Profikoch, dad ich mol behaupten da. Jetzt muss ich schon wieder aufs Klo. Was is denn los heit? Ich geh schnell bieseln. Da bin ich wieder. Da bin ich wieder. Okay. Dann dän mer glei was essen. Fleisch. Und zwar da. Wenn ich jetzt die 29 Steine nehme, bin ich wieder total überladen, oder? Oh ja, das geht gar nicht. Wir müssen die Steine hier liegen lassen dabei. X, E, F. Und dann dän mer das Zeig erst einmal wegbringe. Beziehungsweise dän em s Hacki geben. Weil theoretisch müssten wir jetzt genug haben. Dass er schaffen kann. Und mir können uns drum kümmern, dass mer Da brauchen wir vier Eisen, ein Rundholz. Siehste, so. Dann können wir uns jetzt nochmal um Rundholz kümmern. Das machen wir gleich hier. Indem wir hier mal ein bisschen ausdünnen. Hau bloß nicht an den Baum, wenn ich das sage. Wie bei FIFA. Tu bloß nicht, was ich ankündige, was ich möchte, dass du tust. Hallo. Hallo Maus. Ja, jetzt triff doch den blöden Baum bitte. So, dann nochmal wieder wegbringe. Das war Fail. Mir müssen unser Hacki mache. Mir müssen unser Hacki mache. Dafür brauchen. Dafür brauchen wir Stecken. 10 oder so. Und Stein. Vier oder so. Weiß ich nimmer. Zwei, okay. 10 und zwei. Dann können wir die anderen zwei Sterne gleich wieder zurücklegen. Ah. Da flackern nur Rundholz umeinander. Das is ja schee. Ey, diesen Monsterbaum will ich jetzt killen. Den kann ich nicht killen. Okay. Hätte mich irgendwie, ehrlich gesagt, auch ein bisschen gewundert. Der ist einfach zu mächtig. Mächtig! Ich frei mich ja, muss ich sagen, ganz ehrlich, auf das Eisenhacki. Weil das Eisenhacki den Baum so viel schneller owwe bringt. Als das Steinhacki. Können wir dann ein bissel zügiger arbeiten. Die vier Bammer zerlegen wir jetzt nur und dann so. Können wir nämlich im Frühjahr gleich die Schmiede bauen, können Hackis machen. Ja, das is schon geil. Jetzt dann. Jetzt geht's langsam bergauf und dann können wir Eisenpfeile machen in Zukunft. Fichtendreck. Aus dene Rundholzer machen mer jetzt gleich Brennholz, damit Leit net wieder jammern. Voll gegen die Wand gerennt. Ich muss schon wieder eine rauchen. Ich bin so suchtig momentan. Mich genüsselt so dermaßen voll. 16 wieder. Aug raucht mit. 28, 32, 44 machen mer wieder. Ja, das is okay. E bissel was geht da schon. Mir werden eh gleich beamt. Ich hoff, dass das jetzt noch passt. Dann haben wir schon wieder fünf Dünger herin. Und da freut's grad. Aha. So, Steinpfeile sind jetzt erstmal out. Das is nämlich das, da is gar nichts mit Eisen. Du darfst aber jetzt mehr Messer mache. Mehr von dene. Mehr von dene. Und dann machen wir so und so dabei. Genau. Sie macht die, genau. Da schau mal hier, was die alles sammeln da. Das is schon geil. Wir könnten in naher Zukunft aber auf mehr Pilze verzichten und dafür Salzfleisch mit anbringen. Ah, okay, das ist ein Fail gewesen. Das heißt, weniger normales Fleisch und 10 % Salzfleisch, ist das okay? Ja, von wegen keine Ressourcen. Ich hab doch schon Salz eingebracht. Also ganz ehrlich, wenn da kein Salz ist, weiß ich's auch nimmer. Ah nee, es passt schon. Ich war schon richtig. Da 17 Salz sind schon herin. Von wegen keine Ressourcen. Weiß net, ob mer den Baum noch schaffen. Da fallt mir ein, dass ich vielleicht im Grabungsschuppen hier herum, genau. Stimmt, du kannst kein Eisen abbauen. Warum kannst du kein Eisen abbauen? Hä? Wieso kann der Penner hier kein Eisen abbauen? Muss ich Eisen echt selber abbauen oder was? Ach, so eine Scheiße. Oh Mann. Aber du hast eh keinen Stein gesammelt, oder? Na, schaut nicht so aus, als hättest du Stein gesammelt. Nee. Kennen mir schon Schmiede bauen? Die zweite, ja. Der ma auch. Dann bauen mir nämlich jetzt eine Schmiede. Oh, ich befürchte was. Nein. Mine. Ich muss bis zur Mine kommen, damit mir da hinkommen. Ah, Scheiße. Gestein abbauen, Schürfen von Ton, Fertigstellung von Gebäudekonstruktionen, Bäume fällen. Und die Mine kann dann Schürfen von Ton, fertig. Gestein abbauen. Gestein abbauen, Schürfen von Ton. Hä? Wieso baut dann keiner Eisen ab jetzt? Sie is grad Mutter. Wen mache mer denn zum Schmied eigentlich? Von den Arbeitslosen. Zwei, en Sobibor. Der is aber noch zu jung, der kann noch net. Huberta 2. Der Bergbauarbeiter, der macht das gut, ja, wunderbar. Also entweder, na, lafft auf Bertha oder Rudolfina raus. Nein, ich lass die jetzt drin, weil sonst bringt's mich mit dem Teil zurück. Das find ich nicht gut. Also der Bär ist jetzt einfach mal verschwunden, der hier immer war. Okay, bloß eins, ja, bloß zwo Sterne. Gut. Was kenne mer noch bauen? Brennholz kenne mer noch mache. So. Das dritte Jahr müsste jetzt dann gleich vorbei sein. Find ich aber eigentlich net so schlecht. Aber was hast du schon wieder in der Nase? Du bist schon wieder schmutzig wie Sau. Pfui Deiwel. Tust du dei Nase nimmer neistecke, Schani, hä? Bäh. Miau. Jetzt hat's uns zurückbeamt. Endlich. So. Ich seh schon. Wir müssen reparieren. Da brauchen wir Stroh für. Und da brauchen wir Steckern für. Huberta, hallo, Huberta. Schani, weiter geh, weiter geh, weiter geh, weiter geh, weiter geh. Oh ja, wir müssen reparieren. Das heißt, wir packen jetzt gleich Stroh und Stecker ei. Da aa. Wenn wir das Zeug losgebracht haben. F. Da nemme mer mal e bissel was mit. So, zack. Und da nemme mer aa e bissel was mit. Zack. Und dann wird gleich mal repariert. Sonst schaut's da noch gut aus. Oh ja, wir müssen richtig voll reparieren. Spinnst du? Oha, den hat's richtig erwischt. In meiner Hütte hat es doch mal wieder erwischt. Dass mei Hütte immer am meisten kaputt geht. Ja, gewaschen haben wir uns einmal wieder. Sonst noch was hier? Das sind Burschen, mit denen wollen wir nicht reden. So, Huberta, kann ich mit dir? Nein, kann ich nicht. Fünf. Rozalinda, ich find den Namen so super. Ich möchte dir was sagen. So, das hat natürlich nicht funktioniert. Erwina, Erwina, Erwina. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Hier. Die Erwina hat geheiratet, die blöde Kuh. Ah! Ich krieg en Vogel. Drei. Ja. Ich weiß nicht, wie viel muss man denn an, das muss ich jetzt schnell googeln. Das muss ich jetzt echt schnell googeln. Weil das macht mich fertig. Medieval Dynastie Zuneigung Heirat. Gespräche, bla bla bla. Auf 50. Auf 50. Es muss auf 50 steigen. Okay. 39 haben wir. Ich möchte dir etwas sagen. Bitte nochmal das. Scheiße. Drei. Zwei. Fuck. Ich werde jetzt gehen. Sigmunda, es tut mir leid. Ich hätt dich schon genommen. Da scheint noch alles okay zu sein. Wer bist du? Rudolfina, du bist aber zu alt, gell? Nein, bist du nicht. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Wir sollten mal essen gehen. Zwei, drei, zwei, oh verdammt. Danke. Wer bist du und was machst du hier? Sigmunda, okay. Da ist noch eine Wand kaputt. Aber die hat schon ein Kind da drin, mit der brauch ich nicht ratschen. Huberta, du bist zu alt, gell? Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Sorry, du bist zu jung für mich. Okay. Hätt ja sei können, dass ich älter geworden bin und du nicht. Aber wir können jetzt schauen, dass wir uns wieder umziehen. Dann dän ma weiter reparieren, weil wahrscheinlich muss ma da oben aa wieder was reparieren. Da is bestimmt aa was hiegange. Schaut gar net so aus, als war da was hiegange, ha? Na, schaut noch gut aus. Schweinestall freigeschalten, sehr schön. Aber wir wollten, ah ja, wir müssen die Schmiede bauen. Schaut aa noch gut aus, dann bauen wir jetzt eine Schmiede. Journal. 528 Münzen müssen wir jetzt schon zahlen. Okay. Was brauchen wir denn? Falsch. Gebäude. Gewinnung. Craften, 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 craften. Schmiede, acht Rundholz. Gut. Dann holen wir jetzt erst einmal acht Rundholz. Und fangen an, die Schmiede zu basteln. Die dän ma natürlich direkt da daneben. Wieso kenne ma die da net herbauen? Ach so, wege die Sterne. Dann bauen ma die einfach da her. So. Ja, da brauchen ma ganz viel Rundholz für. Da brauchen ma Rundholz, sind 12, sind 18 Rundholz. Und Bretter. Gut. Rundholz und Bretter. Aber ma muss halt mal beides auf Lager haben. Wir haben keine Bretter. Wir haben keine Bretter. Chris Christi! Mei, dich hab ich total verpennt. Merci, dass du vorbeigeschaut hast. Ich geh davon aus, dass so is. Hi, mein Guter, kurzer Besuch von mir und Daumen nach oben. Wünsch dir noch einen schönen Stream. Ja, wie is Rennen gelaufen, wenn's noch da bist? Wie ist das Rennen gelaufen? Wo san du und der Mick gelandt? Und wieder umfetzen, wieder. Oh, das war zu schnell. Und merci für drei Zuschauer und drei Likes. Wir brauchen eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Rundholz noch. Nach guter Strecke bin ich auf Platz 1 gefahren, Mick auf 3. Ja, stark! Stark, dass der Mick sich so macht. Das find ich ganz gut. Total schee. Hätt's ja nicht gedacht, nachdem der am Anfang solch eine Pflaume war. Also bei mir zumindest. Der hat ja überhaupt nix zurückgebracht. Der is ja nur, wenn er überhaupt ins Ziel gekommen is. So. So. jetzt brauchen wir noch sechs Bretter und vier Bretter. 10 Bretter, das heißt, wir nehmen jetzt 10 Rundholz mal mit und dann machen wir da Bretter draus, oder? Merci für fünf Zuschauer. Was ist denn jetzt los? Es werden ja immer mehr. Achso, ich muss erst Bretter draus machen, ich Idiot. Achso, es werden aber zwei Bretter draus. Okay. Dann können wir jetzt gleich aufhören nach fünf. Stimmt. Das ist richtig. Dass der natürlich jetzt ganz andere Voraussetzungen hat. Aber wenn er einen Unfall gehabt hat und trotzdem auf drei gefahren ist, stark. So, welcome to the Schmiede. Ich kann kein Eisenwerkzeug herstellen. Wieso kann ich kein Eisenwerkzeug herstellen? Ich hab doch jetzt extra eine Schmiede gebaut. Ich schnall's nicht. Hä? Wieso kann ich kein Eisenwerkzeug? Ich hab doch das Schema gekauft. Ja, Eisenspitzhacke. Okay, ich muss jetzt wieder, aber wünsche dir noch einen schönen Tag. Ich wünsche dir auch noch einen wunderschönen Tag. Bleib gesund, grüß die Familie unbekannterweise. Es war mir eine Freude, dass du noch vorbeigeschaut hast. Falsch. Wann kann ich Eisenwerkzeug herstellen? Aber den Schweinestall können wir jetzt schon machen, das ist gut. Achso, ja, die Falle kann ich auch schon machen. Ich schnall's nicht. Steinsichel. Jetzt hab ich extra die Schmiede 2 gebaut statt die Schmiede 1. Und ich kann kein Eisenzeug herstellen. Warum nicht? Ich hab schon Eisen abgebaut. Ach so, warte mal, ich sollte auch noch nachschauen. Ein Rundholz, vier Eisen, 50 Stock, 10 Eisen, 50 Federn. Ja, dann nehmen wir das jetzt auch alles mit. So. Oh, das war viel, das ist viel zu viel. So viel Federn wollte ich nicht mitnehmen. Nein, schon. Wieso schneit denn das jetzt schon wieder? Ja, ich weiß schon, dass ich Steuern zahlen muss. Hallo Konrad. Kann ich dir bei irgendwas helfen? Möchtest du dir schnell Geld verdienen? Was ist dein Vorschlag? In der Nähe gibt es eine, ich brauche jemanden, der dorthin geht und Eisenerz besorgt. Ich hole das Eisen für dich. Ende des Dialogs. So. Konrad. Hier ist das Eisen, was du wolltest. Wundervoll, hier sind die Münzen, wie versprochen. Ich hab 20 Münzen bekommen. So wenig. Treib es nicht zu weit, ich sagte schnell, nicht viel. Gut, gut. Kruzifix, du sollst dich bewegen. Drei. Kannst du ein wenig zur Seite gehen? Danke. Weil ich möchte jetzt hier ein verkacktes, das macht mich wahnsinnig. Ah, ich Idiot. Eisenwerkzeug. Eine Eisenspitzhacke. Oh, oh, oh. Ich weiß zwar nicht, wo ich den Eisenhammer her hab, aber okay. Und Eisenpfeile. Eiserne Waffen. Hier. Mir haben gar nimmer genug Zeit da, um irgendwas zu machen. Genau. So, wir haben unsere erste Eisenspitzhacke gemacht. Da kenne mer jetzt richtig schee Zeig verkaufen. Die dun mer aa da nei, weil's immer noch laut is, zefix. Ich dachte, das wird irgendwann mal, gibt sich das auf. Hier ist noch eine Aufgabe irgendwo. Ja, was ist mit dir los? Huberta, du bist immer noch zu alt für mich. Management. Benötigt Dünger. Ja, dann mach dir doch Dünger. Huberta, du kriegst jetzt einen Job. Und zwar in der Schmiede. Arbeiter zuweisen, Schmied. Und du kriegst auch den Job, Schmied. Genau, so. Folgende Aufgabe. Nein, hier. So. So, und dann schauen wir mal. Steinpfeil weg, Eisenpfeil. Oh, was brauchst du? Ein Hammer. Ja, den Hammer kannst du haben. 50 Prozent. Nee, machen wir 70, 30 machen wir. Oh, und ratzefatz, weil wir da jetzt noch einen Hammer reinpacken. Meinen einzigen Hammer. Egal. Wir craften noch schnell zwei Hämmer. Brauchen wir ein Rundholz, 10 Stock. So, und dann deren mir losmarschieren und Steuern zahlen. Weil ich jetzt die Quest schon wieder vergessen hab, aber egal. Und auf dem Weg dahin natürlich, wie immer, einsammeln, was zum Einsammeln geht. Dann könne mer nämlich wieder eikaufen und dann müssen mer immer noch schauen, wo die blöden Schweine sind. Ich weiß nicht, wo ich die Schweine herkrieg. Dann bauen wir als nächstes nämlich einen Schweinestall und holen uns die Schweine. 25 Stück haben wir schon wieder eingesammelt, Schätze. Und vier Sterne, bloß vier Sterne. Ah, jetzt sind es ein paar mehr geworden. Okay, ich bin grad voll gegen die Wand gelaufen. Das kann jetzt ein bissel dauern, aber es ist wieder ein Haufen Geld. Es schneit schon wieder. Kann das jetzt langsam mal wieder aufhören? Ich sehne mir die Ding herbei, die, wie heißt's? Klimaerwärmung. Das ist ja der Wahnsinn. Zeit wird's, dass wieder wärmer wird. Kann die scheiß Kälte nicht mehr abhalten. Ich halt's nimmer aus. So, während das jetzt ist, ich komm gleich wieder, weil der craftet jetzt eh ein bissel. Kann ich ein bissel aufräumen dabei. So. So. Mir werden wahrscheinlich immer noch viel zu viel dran. Merci für drei Zuschauer und drei Likes. Ach ja. Hand ist wieder eingecremt, genau. Ja, viel zu viel Zeug in der Tasche. Also alles, was wir dann überflüssig dabei haben, kommt weg. Ich glaub, dass wir uns jetzt dann, schauen wir mal, die 80 Eisenpfeile verkaufen. Ich weiß nicht, was wir für Eisenpfeile kriegen. Ich weiß nicht, was wir für Eisenpfeile kriegen. Stund hammer noch, e gute. Na, den halben Frühling kriegen mer noch rum. Aber man merkt, die Steuern, das is schon saftig, was da jetzt draufgekommen is. 528 müssen mer zahlen. Das is halt einfach mal ein Viertel unseres Geldes. Mehr sogar. Mehr als ein Viertel unseres gesamten Geldes. Man muss schon schauen, wie man die Kohle reinbringt. Da fallt uns aber bestimmt noch irgendeine sinnvollere Idee ein als das bissel Schmarrnzeug, was mir bisher tun. Hallo Miezekatze. Hallo Miezekatze, sag was. Sag nichts. Dann gehst. Legst dich auf deinen Platz. Ja, das ist dein Platz. Ja. Alles gut, Maus. Ja, was? Meck, meck. So. Dann kennen mir wahrscheinlich die alle zurücklegen. Dann sin mer nimmer ganz so überladen. Den dun mer weg. Das behalten mer alles. Wir haben 55 Steinmesser dabei. Wir haben 17 Steinpfeile, mit denen arbeiten wir noch. Die dun mer dabei zur Seiten. Dafür nehmen mir aber den Hut noch mit, weil den kennen mer verkaufen. Die kennen mer verkaufen. Ah, mir kennen schon einiges. So, die kennen mer verkaufen. Gut. Das muss jetzt so gehen. Na, rennen kennen mer ja net. Das Zeug wird jetzt alles verkauft, dann kennt mer durch den Verkauf, den wir jetzt anstreben, oder den ich jetzt anstrebe, könnten wir wahrscheinlich die Steuern zahlen. Dass mer das, was noch da is, kennt mer womöglich behalten. Schnell en Schluck trinken, das vergiss ich sonst wieder. Wenn ich's schon sieh, dann kennen mer das auch machen. Ja, Maus. Du darfst immer maunzen, wenn wir streamen, weil das ist knuffig. Und mein Herz im Stream. Ist mir aufgefallen, Maus. So. Wenn wir das jetzt gemacht haben, also wenn wir jetzt die Steuern bezahlt haben. Ja, an Mo kennen mer nur herholen zu uns in Ding. Die blöde Erwina, hat die jetzt wirklich geheirat, oder? Dann nehmen mer die Rotzenfotzen oder die Züdibüti. Ich hab doch kein Namensgedächtnis. Da ist er schon. Uni. Unigost. Unigost. Ja, ich möchte meine Steuern zahlen. Danke. Zeig mir deine Ware, weil ich habe Ware für dich. Wie viel Geld hast du? 1400. Wo nimmst denn du immer das ganze Geld her? So, 45 Messer. Damit haben wir die Steuern bezahlt. Neun Taschen. Eisenpfeile. 368 für 80 Stück. Strohhut. 35 kriegen wir für den. Sehr gut. Hölzerne Schale. Auch wieder Geld verdient. Wir besitzen jetzt 2562. Sehr schön. Sobimir, du hast Dünger für mich. Zeig mir deine Ware. Ja, ich weiß schon, dass viel zu wenig ist. Aber das ist mir wurscht. Wir nehmen 20 Kilo Dünger mit. Wir können noch mehr mitnehmen. 1,2 Kilo gehen noch. Dann verkaufe ich dir noch irgendwas. Reicht das? Nein, das reicht nicht. So. Hocken da Burschen, die wir aufnehmen können, weil wir brauchen noch einen Mann. Oh ja. Da sitzt einer. Der Stamir. Der kann eigentlich gar nix, aber das ist wurscht. Hast du einen Moment Zeit? Ich bin in die Jagd eingestiegen. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? So? Nein. Okay. So, warte auf neue Ereignisse, Fähigkeiten. Ja, Romeo. Romeo. Damit die Alte uns endlich nimmt. Ha. Journal. Wir haben immer noch nicht genug Ding. Da geht's noch nicht weiter. Sprich mit Alvin. Dann verfolgen wir das, weil wir nämlich gerade da sind. Der wird bestimmt oben auf dem... Nein! Oh, ich weiß, was wir da jetzt machen. Mir deren als erstes mal wieder Pfeile ausrüsten, weil das haben wir nämlich gerade nicht. Steinpfeil. Jawohl. Mein Handy hat vibriert für eine E-Mail. Sehr schön. Da ist er. Hallo, wie laufen die Übungen? Ich wette, ich kann dich jetzt schlagen. Oh, wie zuversichtlich. In Ordnung, ich nehme die Wette an. Worum geht's? Es geht um 100 Münzen. Wir haben drei Schüsse. Derjenige, der mehr Punkte erhält, gewinnt. Nimmst du an? Klar, lass uns anfangen. Das probieren wir jetzt einfach aus. Ich habe 64 Punkte erhalten. Jetzt bist du dran. Du hast überhaupt nicht geschossen. Kann doch jeder verzählen. Er hat 64 Punkte erhalten. So, jetzt gehen wir mal ein Stück zurück. Und nochmal so einen. Komm. Haha! Genauigkeit 100 %. Spaß, oder? Ich hab voll in die Mitte geschossen. Haha. Hallo. Ja, und wer ist der Meister? Sei nicht eingebildet, du hast viel mehr Erfahrung als ich. Sicher, sicher. Und jetzt meine Belohnung. Wuhu! Du wirst es sehen, ich werde mehr üben und schließlich werde ich dir das Grinsen aus dem Gesicht wischen. Ist mir recht, wir werden uns bei der nächsten Gelegenheit beweisen. Warte auf die nächste Jahreszeit. So. Jetzt schauen wir mal, was wir da so in der Gegend grad noch haben. Falsch, da ist nix. Sag mal, wo gibt's die Schweindel da hinten, oder? Dann muss es ja eigentlich da sein. Bleibt ja sonst gar nimmer voll. Ach so, mir haben den ganzen Dünger gekauft. Ja, mir laufen jetzt daheim vorbei, glaub ich. Deren unterwegs aber wahrscheinlich schlafen. Bei mir is das grad so duster und ich mag net schon wieder die Fackel verbrauchen. Oh. So, jetzt muss ich euch kurz stillschalten. Oder mich. So, da bin ich wieder. Ja, wenn der Bub anruft, dann muss man da auch rangehen. Ach. So, mir rennen. Ich hab ganz vergessen gerade, das verdorbene Zeig schon nüber zum Tor. Und das ist net wenig, da geht bestimmt einiges an Dünger raus. Oh mein Gott, ich renne, ich renne, ich renne. Und en Zaun müssen wir auch noch bauen jetzt dann. Das heißt, wir müssen en Zaun freischalten. Müssen noch irgendwelches Zeig produzieren, dass wir Schweindel kaffa kennen dann. Also wenn ich jetzt nicht grad der Usain Bolt bin, weiß ich's auch nimmer. So, der Schweinestall wäre fertig. Jetzt müssen wir Zäune. Können wir schon einen Zaun bauen? Lattenzaun, Holzzaun. Ich möcht halt auch wissen, was ich dann zahlen muss, wenn ich den. Also pass auf, jetzt mal schauen wir mal den an. Da brauchen wir einfach nur Steckern. Der is halt auch sehr larifari. So. Dann gäb's hier den, da brauchen wir auch bloß Stecker. Falsch. Und da bräuchten wir Bretter. Bretter. Sechs Bretter für a so a Stückel Zaun. Das is vielleicht schon viel. Dann nehmen wir den. Weil Steckern haben wir eh noch. Möcht nämlich bloß die Schweindel gscheit eikastelt haben. Ah, okay, das hat jetzt nicht so funktioniert, wie ich gehofft habe. Oh, das wird viele Stecken fressen. Oh, das frisst richtig viel Stecken. Ah, spinnst du. Oh ja. Hei, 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 hei. Das wird. Zieh's durch, komm. Jetzt bringen mer erst einmal das verdorbene Zeig dann nauf, weil ich das vorhin vergessen hab. Seid ihr fleißig am Arbeiten da am Feld? Ganz gut, sag ich. Da muss noch fleißig gedüngt werden und da muss auch noch fleißig gedüngt werden, so wie es ausschaut. Ja. Du säst jetzt erst einmal die Zwiebeln aus, das find ich auch gut. So. Einmal schnell schauen. Wegen Management. Wer ist verheiratet? Woran erkenne ich das, wer verheiratet ist? Zigmunta, das ist sie? Sie ist die Zigmunta. Hey, Babe. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ich weiß es nicht. Fuck. Okay, sie nicht. Dann, wo ist die Rosalinda? Die ist da. Rotzinesen. Rosalinda. Rosalinda. Ach, Quatsch. Rosalinda. Hä? Rosalinda ist so geil. Ja, die ist ja genau da, wo ich auch bin. Da ist sie. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Das funktioniert immer. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Zwei. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Zwei. Ich möchte dir etwas sagen. Okay. So. Bei dene zwo woaß i einfach, dass se noch nit verheiratet san und deswegen kenne ma da schauen, dass ma da noch unterkomme. So, wir brauchen Ware zum Verkaufen. Und zwar nicht zu knapp. Da fällt mir ein, wir müssen wirklich, wirklich, wirklich dringend Stecker sammeln. Na super. So. Ich glaub, ich hab aa nix mehr zum Essen dabei. Das is eigentlich nicht der Plan, dass ich hier weiter tu, aber das war der Plan. So. Sehr, sehr schön, was wir hier treiben. Ganz toll finde ich das. Ihr bastelt fleißig. Ah, ihr schmeißt den Dünger mal durch. Ich verstehe es nicht. Warum denn? Wieso is da schon eine eiserne Spitzhacke drin? müssen absolutes Management übernehmen hier. Und zwar müssen wir da was ändern. Da bloß 5 %, die 70 % machen wir auf 50 %. Und dann machen wir 5 %, 5 %, 5 %, 5 %. Der Rest ist eh noch gesperrt. 10 %, 10 %, 10 %, 10 %. Ja, das ist gut. Ich brauche ein Rundholz, gib mir ein Rundholz. Mann! Zieh! So, Ahorn lassen wir jetzt stehen. Jetzt dän mer bloß noch die Fichtendinger da weg. Und die Birkendinger dän mer aa weg. Aber in Zukunft lassen mer Ahorn stehen. So wie den da. Das is a Ahorn in Zukunft, den lassen mer stehen. Ahorn mag ich. Ahorn ist großes, vieles Holz. Net so wie, genau, der macht nämlich vier Ding. Und der nächste. Glei nochmal, so. So, da sind wir wieder auch mit Ton. So, wer bist du? Rosalinda. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Essen. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Oh nein. Die wird sich aber nicht ändern. Nee. Aber die werde ich nicht benutzen, weil das ist Irrsinn. Aha. Bloß e blöde E-Mail. So, die Rosalinda hammer. Dann dän mer jetzt nur schauen, wo die Sigmunda is. Die is links von uns. Wie weit links von uns? Is die schon wieder am Feld? Die is doch noch net wieder am Feld, oder? Na, is er net. Was is los, Shawnee? Was maunst du mich so an? Ah, eine ganze Familie schon hier. Was erzählst du schon? Hä? Wo is die? Ja, Shawnee, das is halt unpraktisch. Da is sie. Is sie das? Eine von den zwei? Huberta, Sigmunda. Ich möchte dir etwas sagen. Ich habe gesagt, dass du schöne Augen hast. Ich möchte dir etwas sagen. Drei, ich weiß es. Shawn, wo willst du denn hin? Ich möchte dir etwas sagen. Warum nicht? Morgen können wir heiraten. Shawn, was wird das? Jetzt steht er auf meinem Haxen, rutscht immer weiter weg und so. Wie viel Geld haben wir? Wir haben 1904, das reicht nicht für Schweine. Definitiv reicht das nicht für Schweine. Wir haben drei Stecken. Wir haben keinen Hammer. Ja, jetzt hängst fest, gell? Depp. Geh mal daher. Hopp. Auch wenn du das nicht magst, das ist mir grad egal. Wir können später wieder kuscheln. So, die nehmen wir mit zum Verkaufen. Das ist unglaublich. Wieso haben sie den jetzt da nei? Nehmen wir mit, nehmen wir mit. Nee, nehmen wir nicht mit. Da nehmen wir einen. Da nehmen wir alle. So. Wird Eisen mehr? Nein, Eisen wird nicht mehr. Wir müssen also selber noch Eisen klopfen gehen. Wir müssen einen neuen Hammer machen. Ja, da geht schon einiges zusammen. Der Stein ist dann einfach verschwunden, dann wird der auch einfach verschwinden. Das ist gut. So. Haben wir eigentlich jemanden ohne Job momentan noch bei uns? Und haben wir noch Platz in Häusern? Da ist mein Haus. Da wohnt die Sigmunda. Also einen Typen können wir noch einladen. Ein Typ. Und eine Frau. Weil wir brauchen ja dann auch, ja, wie heißt's? Na, jetzt fallt's mir net ei, wie's heißt. Jemand, der sich um die Schweindel kümmert, wenn mer's kafft haben. Also, wir werden jetzt ganz viel Zeig verkaufen für die da hinten. Oh, können wir Zwiebeln oder so schon mitnehmen? Haben wir da noch irgendwo was? Wir machen jetzt Wurfsteine und verkaufen die. Falsch. Ich möchte nicht in irgendwelche Häuser platzen. So, wir haben nämlich nichts mehr zum Essen, glaube ich. Genau. Flachs, was macht der Flachs da drin? Jo. Bäuerchen gemacht. Wie spät haben wir's denn jetzt eigentlich? Ja, lang haben wir nimmer. Also mir, weiß net, ob wir den Frühling noch zu Ende, wahrscheinlich bringen wir den Frühling noch zu Ende. So, jetzt machen wir, dass wir 20 Fleisch gemacht haben. Den Rest packen wir einfach in unsere Truhe. So. Da kommt jetzt der Flachs eine. Wieso hoben die net auf? So, dann gehen wir nunter in die Werkstatt und dann. So, was haben wir eigentlich gerade da zu tun? Immer noch Reputation. Ah, jetzt stehen wir wieder in der blöden Ding drin. Zefix. Ich weiß net, ob das vom Gewicht her was ausmacht mit dem Zeug. Nicht wirklich viel, scheinbar. Beweg dich. Kunn i nur irgendwas produzieren? Na, kunn i net zefix latten. Beweg dich. Nein. Du sollst weggehen, hab ich gesagt. Geh weg. So, Blockade lösen. Ich hab keine Ahnung, wo ich jetzt rauskomm. Ganz am Anfang, das war so klar. Super Kacke. Fuck. Ich hab 1 Kilo zu viel dabei. Scheiße, echt, jetzt muss ich jetzt ganz am Anfang, schmeißt er mich hin, net in mei Haus. Na, wieso aa in mei Haus? Ah, nee, guck mal. Nee, das is das Dorf. Ah, falsches Dorf. Shit. Der ma da die Wurfsterner verkaufen. Wieso eigentlich die ganzen Wurfsterner mitschleppen, gell? Haben wir da übrigens eine Aufgabe? Mal schauen. Nein. Es gibt hier überhaupt keine Aufgaben gerade. Niemand möchte eine Quest mit mir machen. Irgendeine blöde Quest. Eine Frau noch. Am besten eine, die sich mit Viechern auskennt. Ach, komm her, Erika. Du bist 30. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Jagd. Ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Management. F, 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 F. Zurück, rüber, nein, rüber. F, F, Dung. Ach, du machst einfach nur Dung. Okay. Jetzt brauchen wir dann bloß noch die Schweinle. Jetzt renn halt nicht weg. Oh, da gibt's ja gar nix mehr für. Das is ja Wahnsinn. Also Wurfsteine lohnen sich überhaupt nicht. Ja, so eine Scheiße. Die lohnt sich. Ach du Scheiße. Also Wurfsteine lohnen sich überhaupt nicht zu verkaufen. Das ist der absolute Witz jetzt. Das hat mal richtig Geld gegeben am Anfang. Scheiße. Gängen mir jetzt Eisen klopfen, schnell. Ja, das machen mer. Als erstes trinken mer noch en Schluck. Und dann machen mir Eisen und Sterner sammeln. Schaffen mer noch in der Jahreszeit. Und dann dän mer uns im Sommer Schweindel holen. So. Und dann machen mer noch e paar Eisenmesser oder so. Da muss ich die Technologie noch kaufen, glaub ich. Steinsichel, Holzbolzen. Hölzerne Schöpfkelle, hölzerne, das ist alles uninteressant. Holzbolzen, Steinsichel. Das sind alles Klamotten. Taverne, Brei. Ah, der ist natürlich auch schon geil. Taverne wird dann auch mit das nächste sein, was mer bauen. Eisenhammer, eiserne Axt. Eisenmesser erst ab hier. Eisenmesser kann ich mir vorstellen, dass a relativ günstig geht. So, und zwar machen wir jetzt, nein. Dass mer da in die richtige Richtung laufen. Management. Also Eisen müssen wir komplett selber abbauen. Das ist natürlich irgendwo schon bitter. Aber es ist halt so, gell? Das hab ich aber noch nicht raus, warum die kein Eisen mit abbauen. Und ich glaub, die Rosalinda wird unsere Frau, haben wir das gerade festgestellt, oder? Die haben wir doch auf 50 % gebracht. Aber was schön ist, dass sich die Dinger wieder auffüllen. Seht's das? Da ist jetzt nix, was einfach aufgebraucht ist oder so, sondern na, der Stein wächst halt einfach noch. Wie weit geht denn das nei? Ja, jetzt ist nämlich schon so weit, wir tragen jetzt schon zu viel. Und da liegen ja auch noch 29 Steine und dann ist es viel zu viel. Ach ja, ich bin aber auch so blöd und heb sie auf. Ich weiß es doch vorher. So, wir haben die Hütte dahergebaut und der Bär ist nicht mehr da. Das ist natürlich auch nett. Damit, muss ich sagen, habe ich nicht gerechnet. Das ist ein Mordsbaum, ich tät den so gern umhauen. Da oben immer noch das blöde Zeig drauf. So. Okay, da kommt der Kalkstein raus. Das ist auch schön zu wissen, weil den haben wir nämlich nicht in der Mine gefunden. Ich weiß auch noch nicht, wofür wir Kalkstein brauchen. Hab ich auch noch nicht raus. Das hab ich auch noch nicht raus, wofür wir den brauchen. Also ich gehe davon aus, dass wir jetzt das noch zu Ende bringen. Und dann geht's erst nächste Woche weiter. Was ich ein bisschen schade finde, ich würd gern weiterspielen, aber de Pflicht ruft. Ja, den Zaun find ich net so toll. Also zumindest nicht für einen Schweinekowen, Schweinekowen? Schweinestall. So, jetzt dun mer noch e bissel Eisen sammeln. Und da fangen wir da an. Ein Eisen. Es ist halt auch nie viel Eisen drin, gell? Da ist gar kein Eisen drin gewesen. Da waren zwei Eisen drin. Nochmal zwei. Drei Eisen, ich trag zu viel und wieder zurück. Also Steinvorkommen ist das eine. Da kriegen wir Kalkstein und Stein. Und Felsvorkommen, da kann auch Eisen bei rumkommen. Aber da werden wir eine Mine bauen müssen und die haben wir noch nicht. Dass sich das von alleine. Und wieder nauf. Und weiter buddeln. Wenn wir die ganzen Werkzeuge dann mal auf Eisen haben, dann können wir wahrscheinlich, müssen wir dann nimmer so häufig irgendwas machen. Eins geht noch. Kann man eigentlich sehen, wo steht? 21 sind wir. Ja, okay. Also wir hätten noch ein wenig Zeit mit dem Kinderkriegen. Ich würde jetzt mal behaupten, wir haben jetzt nicht wenig abgebaut. Und dann die ganzen Eisenwerkzeuge irgendwann mal, wenn wir das in größeren Mengen produzieren, können wir da, glaube ich, gut Geld mit machen. Wobei mir aufgefallen ist, dass Klamotten noch viel teurer sind. Was wiederum heißt, wir müssen deutlich mehr Flachs anbauen. Dass mir das hiebringen. Wieder nur acht. Ein Strohhut haben sie wieder bastelt. Schau hie. Und was sie nicht alles bauen. Leinengewebe haben wir auch schon zwei. Und freut ihr euch schon auf die Hochzeit? Rotzelinde, ich find den Namen super. Also unsere zukünftige Frau namens Rotzelinde ist super. Nur weil sie Rotzelinde heißt. Das ist so cool. Ah, ist das lustig. Gut, dass wir nicht kindisch sind. Komm, spring Eisen raus. Ein Eisen. Gar kein Eisen. Da ist jetzt auch eine dabei, die wohnt da herum bei dem. Also die wohnen da jetzt schon zu zweit. Es kann also sein. Oh ja, das ist eigentlich gar nicht gut, dass die da herum wohnt. Wenn ich so drüber nachdenke. Drei Eisen haben wir jetzt gefunden bloß. Zefix. Und wieder nuff. Ach ja. Jetzt haben wir schon ganz schön geräubert da herin. Großstein drin. Auch nur Stein. Wenn ma so viel Stein naufgschleppt, da kenne ma die mal ruhig flackern lassen. Aha, schon sieht ma wieder was. Wir sind schmutzig. Zum Glück sind ma glei daheim, dann kenne ma uns waschen. Ich geb nicht auf. Mehr Eisen. Da ist noch eins. Nein, das ist keins. Da. Schafft ma noch. Jetzt wird's wirklich krass. schon. Das schaut doch sehr nach Eisen aus. Komm. Ja. So. Ist nicht mehr mit Bewegung, jetzt müssen wir kurz warten. Geht das ein bisschen schneller so? Na, tut's auch nicht. Ja, warten, bis die Zeit vergeht. Vielen lieben Dank für zwei Zuschauer und vier Likes. Dass ich's mal wieder gesagt hab. So. Ja. Ich seh gar nix mehr. Und bewegen tut er sich auch nimmer. Na, tut er sich nimmer. Wir sind einfach zu vollgepackt. Und produzieren können wir gar nix. Das find ich ja schon geil. Stock, Wollfaden, Leder, Rundholz. Ist da noch irgendwas? Na, da gibt's nix. Holzlagerfeuer. Aus Brennholz. Rattenfalle. Großes Fischnetz, mittleres Fischnetz, kleines Fischnetz, Hasenfalle. So en Schweinetrog oder sowas gibt's gar net, gell? So, jetzt wird's Zeit, dass wir zurückbeamt werden. Jetzt beam mich zurück, bitte. Bitte, bitte, beam mich zurück. Escort me up, beam me. Weg geht nämlich auch gleich los. Oh, fast 5 Stunden gearbeitet jetzt. Ist okay. Kann man mal so machen. Ja. Wo ist, wo ist, wo ist? Da ist. Nee, wo ist? Da ist. Da ist. So, wir sind aber noch nicht fertig. Wo ist denn jetzt mein Mauszeiger schon wieder? Grotze Fünferl. Ich find meinen Maus. Da ist er. Wenn man nix findt. Oh, der nächste. Hola. Hi. Ja. Nee, mach ich schon. Ja, kein Thema, kein Thema. Dann kommen wir beide ein bisschen zu spät. Ja, ich bin noch im Stream. Ich erwarte gerade, dass ich nach Hause gebeamt werde, weil ich kann mich nicht mehr bewegen. Ich bin mit Eisen vollgepackt. Und ich mag das Zeug nicht in der Höhle fallen lassen. Und ja, wenn ich jetzt dann zu Hause bin und das Zeug ins Lager geschmissen hab, dann zieh ich mich um und fahr los. Gestern hast 15 Uhr gesagt. Nein. Die Temperatur ist unglaublich hoch in diesem Sommer. In dieser Hitze kann man kaum atmen. Du solltest immer Wasser bei dir haben, nur für den Fall. Ja, ich mach mir halt dann auf den Weg und kimm zu dir. Achso, dann konn ich ein bissel länger streamen eigentlich, gell? Also. Ach so, warum warst du noch nicht bei mir im Stream und hast Hallo gesagt im Chat? Warum hast du noch kein Like dagelassen? Ich mag dich nicht mehr. Ja, dann musst du mich halt noch abonnieren. Es ist kostenlos und überhaupt kein Aufwand. Hä? Okay. Nee, ich funk dich dann an, kurz bevor ich losmach. Machen wir's so? Alles klar. Bis dann. Pfiat di. So, der nächste. Ja. Ausdauer nimmt 10 bis 70 % schneller ab und Wasser nimmt 10 plus. Oh Gott. Ja, ist halt so, ne? Ja, war klar. Ich kann mich immer noch nicht bewegen. Wir müssen etwas fallen lassen. Und zwar das komplette Salz lassen wir fallen. X, E, F. So, und schon können wir uns wieder bewegen. Wir nehmen mal den Hammer in die Hand, machen Reparatur und sehen, bei uns im Haus ist es eine Wand bringen. Oh Gott! Hoffentlich haben die genug Stecken gesammelt. Und Stroh. Hei, hei. Oh, Jemine. Ois kaputt gange. Ois is hie. Oh, spitzt das da voll hie. So. X. Nein. F, E, F. So. E. Stecken mitnehmen. Machen wir's so. Zack. Und dann wird repariert. Ja, spinnst du, das komplette Dach hat's weggblasen. Die Wand. So, der Schuppen ist wieder ganz. So, wie schaut's hier aus? Auch, nee, eben nicht. Lebensmittellager wieder heile machen. Okay, Lebensmittellager ist heile. Dann die ganzen Häuser wieder reparieren. Oh, ich brauche Rundholz zum Reparieren. Das ist aa nei. Ja, wir müssen in Zukunft schauen, dass wir die Wände nei besser machen, dass wir da Lehmbewurf draufpacken oder Steine draus machen oder so. Das ist gut. Das ist nicht mehr gut. Das schaut gut aus. Zukünftige. Rotzilinde. Nein, du bist die Huberta. Mit dir will ich gar nicht reden. Rotzilinde. Rotzefix, bleib stehen. Hallo, schöne Frau. Zwei. Zwei. Drei. Zwei. Geht nicht mehr. Als erstes reparieren, dann heiraten. Jagdhütte begutachten, ob die noch heile ist. Ja, Kinders Zwiebeln sind gut. Hier, Flachs ist gut. Kraut ist gut. Jagdhütte ist nicht mehr gut. Bitte ohne Rundholz. Rotzilinde. Muss ich jetzt schauen, wo die Rotzilinde ist, damit ich heiraten kann. Ach, Rozalinda. Rechts. Ach, Rozalinda ist die. Was? Du bist nicht die Rozalinda. Definitiv nicht. So. Rozalinda, Baby. Rozalinda ist Bergbauarbeiterin. Hm? Wieso? Da ist wieder die Wuldsau. Habe ich sie jetzt wieder überholt, so wie vorhin? Da hinten ist sie. Ich hab sie gefunden. Oh, du mir angetrautes, glücklichstes Eheweib. Komm her. Stimmung. Die Rozalinda, die Schlampe hat geheiratet. Ich krieg en Vogel. Oh. Wozu mache ich mir eigentlich so viel Mühe? Die blöde Mistmatz, die verschissene. Achso, schauen, ob da alles heile ist. Das schaut aber fein aus hier. Ja, alles gut, gut. Dann dern mer jetzt das Holz holen. Dern ein paar Eisenpfähle bauen. Wo mer dann schee weiterschneuzen kenne, damit mer en Haufen Geld einigern. Wie er schnauft, der Hundling, der nix holt da aus. Bin mal gespannt, ob wir unsere Kinder selbst benennen dürfen. Das fänd ich total gut. Dann derft ihr mit entscheiden, wie das Kind hoaßen muss. Soll. Muss, find ich gut. Ich hab doch hier erst vorhin Holz umgehauen. Da ist es. Tour. Mir werren dann beim nächsten Mal d'Schweindel besorgen. Ha. Wo is jetzt die Hütten, die so kaputt war, dass ich... Die Nachbarshütten war's. Ah, mir stingern ja noch, oder? Na, die hammer net. So. Das war ein Fail. Mal wieder. Eisenhake, ach so, das ist diese eine Eisenhake. So. Wir brauchen 20 Eisen. Wir brauchen 100 Federn. Und wir brauchen 100 Stecken. Also alle. Weil es sind nicht genug. Also jetzt machen wir erst die Eisenpfeile, machen wir jetzt zuerst. An Roberta. Kannst du ein wenig zur Seite gehen? Stecken sammeln. Echt jetzt? Da wachst grad überhaupt nix. Da wachst Fichtendreck. So, wir müssen auf 50 Stöcke kommen. 23, 25, 28, 31, Ich möcht da keine Fichten haben, ich möcht da Ahorn haben. 41. One noch. Die blöde Fotzer Linde, echt. kaufen. Oh, ihr müsst mehr Brennholz machen, Leute. Das geht gar nicht. Aber ich befürchte, ich weiß, woran's liegt. Stein bitte. Und Stecken. Drei. Ah, nee, wir können bloß zwei machen. Mir kennen bloß zwo mache. Kennen bloß zwo mache. So, dann dän mer da glei nei und nei. Brauchen mer nimmi nimmer dabei. Soll die mache, damit die wieder Brennholz anschaffen. So. Und jetzt laaf ich einfach einmal dahinter. Ah nein. Hallo, mein Schatz. Ja, hat sich ein bisschen verzögert. Hat sich ein wenig verzögert. Hat sich verzögert. Wir fangen ein bissel später an. So, nachdem wir jetzt in jedem Dorf waren und noch in keinem Dorf Schweindel gefunden haben, müssen die Schweindel eigentlich da hinten sein, oder? Stimmt, der Sommer ist ja so heiß. Ich hab's vergessen. Nur d Kich. Bloß d Kich. Das Blech hab ich stehen lassen, weil mer's ja heit nochmal machen, oder? Hase? Das Blech hab ich stehen lassen, weil mir machen's ja heit nochmal. Dann können mer's nochmal hernehmen, oder? Das wär jetzt ganz schön, wenn das Dorf die Schweine hätte. Wenn nicht, dann bin ich echt überfragt, wo wir die herkriegen. Das schaut gut aus, ich seh einen Schweinestall. Und wenn die jetzt nicht zu krass teuer sind, fänd ich das auch total toll. Hallo. Nein, vier. Zwei Riesenquasterschwein. Schau hier. Verkaufst du? Nee. Sie verkauft. Zeig mir deine Ware. Kaufe Eisenpfeile, bitte. hab genug für ein Schwein. Aber halt erst ein Schwein. Aber es wär ein Schwein schon mal, ne? Ich kann dir noch einen Hut verkaufen. Und eine alte Tasche. Bari? Sehr gut. Dann kaufen wir uns jetzt einen Eber, weil der macht bestimmt mehr Dreck. Hab ich jetzt? Ich habe einen Eber gekauft. Sehr gut. Jetzt muss ich bloß noch schauen, weil ich bestimmt jetzt genau, kein Essen habe, dass ich, ich weiß nicht, wer es ist, die machen Dung. Im Schweinestall wird Dung gemacht. Scheune, macht die Scheune Tierfutter. Ach du Scheiße. Wieso wird denn das aus Haferkorn und Roggenkorn gemacht? Jetzt muss ich Haferkorn und Roggenkorn kaafe. Ah, Mann. Mannometer. Wo ist sie hin? Sag bitte, dass das Zeug nicht so teuer ist. Oh, es ist teuer. So, wir sind komplett. Das heißt, wir werden jetzt schauen, dass wir wieder produzieren, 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 dass wir verkaafe kenne. Und wir müssen ein weiteres Feld anlegen für Roggen und Hafer. Boah. Das ist schon lästig jetzt. Als ob Hasen wie machen würden. Ach, Fick-Scheiße. Also da hinten gibt's die Schweindel. Mir gingen jetzt aber wieder daher. In 500 Metern san ma daheim. So, jetzt schauen ma auf die Uhr. Genau. Wenn mir daheim san, das Schweinefutter abgeliefert haben, dann hören mir für heit auf. Also für heit is gut. Morgen is aa net, morgen is nochmal Umzug. Und dann deren mir nächste Woch wieder weiter. Und da weiß ich aber noch net, wann, mit was. Können mir jetzt unsere Ausrüstung wieder einsammeln. Das machen wir nämlich jetzt nächstes. Oh, wir haben das ganze Salz noch in der Bude flacken, oder? Jetzt haben wir auch noch nicht fertig. Oh, wurscht. So. Haben wir noch meins, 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 nein, meins, falsch, wir nehmen die drunter. Nein, wir nehmen einen von denen. Jetzt haben wir Hammer, Steinaxt. Eisenpfeile haben sie auch schon wieder gebaut. Schön. Ich weiß nicht, warum die das immer da reinschmeißen. So. Auf die 5, Eisenhacke auf die 4, auf die 3, auf die 2, auf die 1. Zwei bitte. Wir haben keine Stecken. So. So, jetzt geht, glaub ich, eigentlich da rein, oder? Ich hätt gedacht, wenn ich Kohl hab für die Viecher, weißt du? Grad für Schweine, denen wenn's da Kohl hinschmeißt, sind sie doch glücklich. Jetzt den ganzen Scheiß wieder dann aufschleppen. Also das is e bissel blöd gemacht, dass die das Zeug so dumm sortieren. Kann ich dir jetzt schon was fragen? Ich will dich heiraten, du blöde Kuh. Ich sag's dir, wenn du morgen verheiratet bist, flipp ich völlig aus. Weil dann konnt ich mir gleich wieder neie suche, bis ich das dann da hingebracht hab. So. Da hinten ist eine Aufgabe. Schauen wir, dass wir die vielleicht noch schnell erledigen. Du hast wieder eine Aufgabe für mich, Konrad. Nein, du hast keine Aufgabe für mich. Wer hat die? Die Rudolfina. Nein, auch nicht. Die Huberta hat eine. Ach Gott. Mit was denn? Eisenerz. Gut, ich besorg dir Eisenerz. Ich weiß auch schon wo. Vier Eisenerz holen. Ich glaub zu wissen, wo ich vier Eisenerz hernehmen kann. Es sei denn, ihr habt es komplett aufgebraucht. Nee, habt's nicht. nicht jetzt, was du wolltest. So, Feierabend, so wie's ausschaut. Also in den Dörfern ist keine Aufgabe für mich bereit und hier ist auch keine Aufgabe für mich bereit. So. Hat mer net gedacht. Das soll's dann wirklich gewesen sein. Wir verschieben die Hochzeit aufs nächste Mal. Wenn die blöde Kuh nicht auch noch jetzt kurz vor knapp geheiratet hat. Derfst die echt net lang in oner Wohnung leben lassen. Das ist der Wahnsinn. So. Ich tu den schon mal ruckeln. Kratz mich nochmal am Kopf. Und dann lege ich mich ins Bett zum Schlafen. Ich wache auf und ich speichere. Da ist es. F überschreiben. Enter für Ja. Und F. F. So. Freunde, es hat mir Spaß gemacht. Zwo Weiber haben uns kurz vor knapp verlassen, was mich wahnsinnig macht. Wir haben unser erstes Schweindel, wir haben Spitzhacken, wir haben genug Eisen geholt schon mal. Werden wir immer wieder machen, bis es soweit ist, dass wir es automatisch abbauen können. Nächste Aufgabe, oder das nächste Mal dän ma heiran, a Kind mache und schauen, dass ma Schweinefutter beziehungsweise Tierfutter produzieren können. Da muss ich dann nochmal schauen, was ma genau dafür brauchen. Weiß ich schon wieder nimmer. Irgendwas Roggen und ich glaub Hafer, ich weiß nimmer. Irgendwas mit R und, also Roggen und irgendwas mit H, glaub ich, war's. Wurscht. Jetzt wünsch ich euch erst einmal einen schönen Restfreitag. Ich wünsch euch ein wunderschönes Wochenende, da werden wir uns wahrscheinlich nicht sehen. Und dann dad ich sagen, genießt euer Leben, weil ihr habt's bloß eins, bleibt's gesund. Pfiat's eich, bis nächste Woch. Mal wieder.